Ich werde dich nie mögen, dir nie vertrauen oder mich in deiner Gesellschaft wohlfühlen und wäre es auch nur für eine Sekunde. Ich würde lieber in Cholera sterben, als Zeit mit dir zu verblicken. Bonnie! Ich wollte mich entschuldigen, was ich dir angetan habe. Sieh ich dein Gesicht hier wieder, bis ich es dir abfangen. Er hat gelogen und dann hat er wieder auf mich eingestopfen. Und dann kam das Allerschlimmste. Als alles vorbei war, hat er mich zurückgelassen. Allein gelassen. Was machst du da? Dein Vertrauen, bitte. Und dich dann von hinten abstechen. Fühlt sich voll scheiße an, oder? Bitte nicht. Dich was? Dich nicht einfach allein lassen? Dich nicht an den Punkt treiben, an dem du dich umbringen willst? Ich habe mich nur deines Weges fast umgebracht. Bitte. Ich habe mich geändert. Ehrlich. Ich weiß. Genau wie ich. Ich habe mich geändert. Ich habe mich geändert.